Kapitel 11. 2 Stunden lang hatten Obi Wan Kenobi und Kit Fisto mit den Lichtschwertern trainiert, wobei sie Minute um Minute das Tempo verschärften. Im Frachtraum summten die Waffen und es roch nach Energie und Metall. Das Lichtschwert bestimmte das Leben eines oder einer jeden. Manche kritisierten die Waffe, behaupteten, ein Blaster oder eine Bombe sei effizienter und machte es den Soldaten leichter, aus der Distanz zu töten. Für jene, die solche Dinge rein statistisch betrachteten, war dies ein ausschlaggebender Vorteil. Aber ein Jedi war kein Soldat, kein Killer, kein Attentäter, selbst wenn es Fälle gegeben hatte, wo manche in diese Rollen gedrängt worden waren. Für Jedi-Ritter stellte die Interaktion zwischen dem Jedi und der betreffenden Lebensform einen entscheidenden Aspekt des Energiefeldes dar, auf dem sie ihre Kraft zogen. Ob ein Kampf Schiff gegen Schiff, intelligent gegen nicht intelligent oder Krieger gegen Krieger, er spielte keine Rolle. Die Interaktion selbst erzeugte ein Netz aus Energie. Und Jedi kletterte in diesem Netz, durchforste es und versorgte sich daraus mit Kraft. Das Lichtschwert erhöhte die Sensibilität gegenüber diesem Feld, wie eine glühende Windschirrrute auf der Suche nach Energie, nicht nach Wasser. Indem der Jedi auf Armeslänge von seinem Gegner entfernt stand, wandelte er über den schmalen Grat zwischen Leben und Tod. Obi-Wan und Kit kämpften schon seit Stunden, und jeder suchte nach der Lücke in der Verteidigung des anderen. Rasch merkte Obi-Wan, dass Kit der bessere Fechter und dazu erstaunlich aggressiv und intuitiv im Vergleich zu Obi-Wans, eher zurückhaltend im Stil war. Aber der Nautolaner zeigte absichtlich Schwächen, störte seine eigene Balance, begrenzte seine Geschwindigkeit und hob seine weniger dominante Seite hervor, um sich so zu voller Aufmerksamkeit zu zwingen. Zu jener Art Aufmerksamkeit, die man am besten aufbringt, wenn das eigene Leben auf dem Spiel steht. Sich unter solchen Belastungen zu entspannen und den Fluss der Macht zu spüren, führte zu wahrer Meisterschaft. Kit praktizierte als Meister aus der Savilon-Region von Gliansheim die Form 1 des Lichtschwertkampfes. Es war der älteste Stil, der auf uralten Schwerttechniken basierte. Obi-Wans Padawan, Anakin, verwendete Form 5, die sich auf Kraft konzentrierte. Der tödliche Graf Dooku hatte Form 2 bevorzugt, einen eleganten und präzisen Stil, die vor allem den Kampf Lichtschwert gegen Lichtschwert vervollkommnet hatte. Obi-Wan selbst hatte sich auf Form 3 spezialisiert. Diese Form war aus dem Laserblitz-Ablenkungstraining entstanden und maximierte den defensiven Nutzen. Stundenlang tanzten sie beiden ohne Musik, wobei sie zunächst eine festgelegte Folge von Angriffen und Gegenangriffen absolvierten, die sie im Tempel unter Meister Yodas Anleitung gelernt hatten. Nachdem sie sich besser an den Rhythmus des anderen gewöhnt hatten, bezogen sie immer mehr spontane Aktionen ein. Langsam, Minute um Minute steigerten sie das Tempo, durchbrachen den Rhythmus, erhöhten die Genauigkeit der Winkel und setzten Finten und Ablenkung ein. Bindung, schnelle Änderung der Höhe und zufällige Elemente der Umgebung. Möbel, Wände, den glatten Boden. Für einen Beobachter hätte es nun so ausgesehen, als wollten sie einander umbringen. Doch die beiden Meister wussten, dass sie sich mit dem tiefgehenden und angenehmsten Teil des Jedi-Spiels befassten, dem Fluss des Lichtschwertes. In einem schwierigen Moment zischte Kit, eher an sich selbst als an Obi-Wan gerichtet, trat zurück und schaltete das Lichtschwert aus. Obi-Wan folgte seinem Beispiel. »Was gibt es, mein Freund?« fragte er. »Der Biodroide«, sagte Kit mit Wut in der Stimme. »Ich hätte es besser machen müssen.« »Du warst brillant. Was hättest du noch mehr tun können?« Kit ließ sich auf den Boden plumpsen, legte die grünen Unterarme auf die Knie, und seine Sensortentakel lockerten sich wie ein Nest zorniger Sandwibern. »Ich hätte dichter an die Grenzen gehen sollen«, sagte er, und die Iris der beiden nicht blinzelnden Augen dehnten sich aus, bis sie zu leuchten schienen. »Ich hätte mich mehr in der Macht fallen lassen sollen, um unberechenbarer zu sein, zufälliger.« Obi-Wan hörte die Sorge aus der Stimme des Nautolaners heraus. Form 1 war wild, hart und tödlich. Für Obi-Wans Geschmack erforderte sie zudem zu viel emotionale Aufwandung. »Das wäre gefährlich geworden«, sagte er und wägte seine Worte sorgsam ab. »Nicht für deinen Körper,
vielleicht, aber für deinen Geist. Kit blickte zu ihm hoch. Seine Iris zog sich wieder zusammen. So ist es nun einmal bei Form 1. Obi-Wan wusste, dass er hier vorsichtig zu Werke gehen musste. Welchen Kampfstil jemand bevorzugte, war eine außerordentlich persönliche Wahl. Einverstanden, antwortete Obi-Wan. Aber Form 1 bedeutete trotzdem größere Risiken für dich, mein Freund. Kit schwieg eine Weile und nickte schließlich langsam, fast unmerklich. Wir gehen jeder Risiken ein. Diese schlichte Wahrheit ließ Obi-Wan für einen Augenblick verstummen. Das war es. Kit wusste, Form 1 brachte ihm eine größere Gefahr. Doch seinem Pflichtgefühl nach lohnte es sich. In diesem Moment wuchs Obi-Wans Respekt für den Autolaner als unermessliche. Er konnte nichts anderes tun, als Kit zu helfen, die Gedanken von diesem Thema loszureißen. Er stand auf und klatschte laut in die Hände. Los, komm, forderte er Kit auf. Wenn wir den Sieg davontragen wollen, müssen wir noch ein bisschen üben. Dann muss ich mich wieder an die Arbeit an der Lichtpeitsche machen. Das schien Kits Laune aufzuheitern. Dann werden wir zu einem Test in der Lage sein. Obi-Wan seufzte. Eigentlich habe ich noch nie eine gebaut, aber bei einem Kopfgeldjäger im Kornacht-Cluster habe ich mal einen gesehen. In der Theorie ist es ganz klar, und in den Archiven habe ich einen Schaltplan gefunden. Vergiss nicht, wenn eine verdeckte Aktion notwendig wird, müssen wir allen Verdacht auf Graf Dooku lenken. Sieht man dich dabei, wie du ein Lichtschwert schwingst, erkennt man dich sofort als Jedi. Weniger reden, sagte Kit grinsend, und mehr üben. Sie setzten den Tanz fort, wobei jeder aufmerksam die Verschiedenheiten wahrnahm und sich damit wohlfühlte. So ging es weiter, bis die Erschöpfung jeden bewussten Gedanken vertrieb, bis alle Diskussion vergessen war und nur mehr die reine Freude an der gemeinsamen und der individuellen Bewegung blieb, ganz im Sinne der Macht. Das war's. Bis zum nächsten Mal. Euer Gorn von Taik.